Diese Gänsehaut, die ich grad am Rücken hab, die kann ich dir net beschreiben. So. Zuerst müssen wir einmal den guten jungen Mann. Wart einmal, jetzt machen wir mal was anderes. Ich möcht was herausfinden. Rätselsee, Schüsse am See, begib dich. Begib dich an die andere Seite des Rätselsees zu die Hütten, okay. Ja, wir müssen wahrscheinlich eh nochmal zurück. Siehst das, beschaffe die Transponderteile von jedem Turm im trostlosen Marschland. Toll. Da haben wir noch ein Lager. Da haben wir was. Also, boah, ist diese Episode umfangreich. Ich halt's nimmer aus. Gut. Aber es hilft nix, wenn wir da jetzt da blöd um und um papieren. Wir müssen einiges erledigen. Auch wenn es dir nicht gefällt. Das müssen wir jetzt alles braten und kochen. Wir brauchen's dringender denn je. Und zwar, schau her. Ich hab mir jetzt gedacht, das lassen wir da jetzt einmal kochen. Wo haben wir denn? Ah, genau, die Därme sind drunter. Wurscht. Wir brauchen auswählen. Der Tati verbraucht da Platz unnötig. Warte mal. Es ist nämlich schon des Nächtens. Und ein paar Stunden Schlaf braucht der Will. Er ist kein Superheld, gell? Weißt, ne? Ja. 10. Toll, Kenny, du bist halt wirklich wieder der Experte. 11 Stunden. Sehr gut. Darf man aber nicht vergessen. So. Garen. Garen. So. Na komm. Warte mal. Getrockneter Darm, getrocknete Rehhaut. Scheiße, da brauchen wir ein bissel mehr. Garen. Dann brauchen wir Garen. Weil ich spiel so geil. Entschuldigung, meine Ausdrucksweise. Dann werden wir uns müssen noch ein, zwei Rehe schießen. Es hilft nix. So. Garen. Sehr gut. Yay! Aber wart amal. Kochtopf. Dose Kaffee, Garen. Ah, ka Wasser. Okay. Garen, tun ma die da dazu. Will, ich muss di zuerst da a bissel entladen, weil du bist um fast 5 Kilo zu schwer. Du fette Sau. Na, das Essen tun ma a dabei da einer, hilft nix. So. Garen. So, bitteschön, mein Freund. Wasser. Garen. Nehmen. Jawohl. Wasser hammer da gehabt. Na, da. 1 Liter. Na, umlagern tun ma. So. Sehr gut. Wir werden jetzt da öfters müssen da wieder zurückkommen. Wart amal. Hammer da noch irgendwo an Darm herumliegen? Da. Wir werden müssen die Darm da herlegen. Und zwar ablegen, ablegen. Was ist da? Stoff, okay. Sehr gut. Wir werden noch a Reh brauchen. Und wir werden öfters zurückkehren müssen ins trostlose Marschland. Das ist natürlich scheißgeil. So, wo sind die Rehe? Wenn ma ans braucht, is kans da. Zu unserer Hütte müssen ma a nochmal zurück. Also zum Camp Office oder zum Lagerbüro oder wie du das a immer nennen willst. Ich glaube, die Konfrontation mit dem Bären wird das Interessanteste. Da oben, das werden wir brauchen. Diese Bartflechte, aber da kannst du ja sicher irgendwas zusammenbauen. Aber das Spiel ist so grenzgeil, grenzgenial. Wir haben den Bub mal ausgerammt, oder? Ja, sicher, geil. Herrlich, herrlich. Wir werden dort so ein bissel unsere Vorräte aufbessern. So, komm her. Aber wieso da jetzt kein Reh mehr ist, das kapier ich net. Ui. Und wie immer überladen. Aber wir haben ja da eine wunderschöne Vorratstruhe. Was mir natürlich sehr befriedigt. Ich und mein jugendlicher Leichtsinn. Da mal, ah, da war einer. Okay. Keine Rehe. Haus des Pelzjägers. Wir kunnten aber mal zu unserm Lagerbüro gehn, weil es wird sicher noch e Zeitl dauern, bis der Rest trocken ist. Aber es wird des Nächtens. Ah, warten wir noch en Tag. Mich tät noch interessieren, was man mit der Bartflechte anfangen kann. Drei und vier. Nähzeug, Angelzeug. 19 %. Das wird alles noch e bissel dauern. Schauen wir nochmal außi, vielleicht finden wir jetzt e Reh. In die Eisfischerhütten. Wir werden jetzt da sehr oft zwischen na, wie heißt's? Zwischen der Jägerhütte und zwischen der Jägerhütte und dem Lagerdingsbums, Lagerbüro oder Campbüro hin und her gadeln. So. Oh. Getrocknetes, die haben noch 70 %. Das ist net so schlecht. Im Prinzip stehn wir gar net so schlecht da. Schau, da is die Bartflechte noch gwachsen, wir werden's brauchen. So. Da unten is noch eine, schau. Wir müssen jetzt mal schauen, dass wir mit denen überleben, oder das, was wir da zur Verfügung gestellt kriegen, dass wir uns da dann auch schon fürs dritte Kapitel vorbereiten. Weil ich vermute mal, wir werden mit der Astrid anfangen und haben nix dabei. Außer das, was sie am Körper tragt. Toll. Okay. Die Sonne steht. Die Sonne geht unter. Also müssen wir nochmal zurück ins trostlose Marschland. Sehr geil. Aber für den Ausflug werden wir uns vorbereiten. Da da ma die Hälfte umlagern. So. Die Kaffee werden wir noch machen. Ich möcht jetzt nur schauen, für was braucht ma Bartflechte? Stoff, Metallschrott haben wir sicher irgendwo. Und Stoff. Ah, da kriegen wir Zunderbündel. Ja, passt da. Da ma nochmal. So. Okay. Mich wundert's, dass ich über das Chaos überhaupt noch en Überblick hab. Gut, ich glaube, wir gehen schlafen. Ja. Die Därme und das alles wird noch Zeitl brauchen. Wie schaut's beim... Hä, net stöhnen. Wart einmal. Egal. Jetzt mal was trinken. Wasser. Garen. So. Nehmen. Garen. Ah, widder schun Zeit zum Schlafengehen. 10 Stunden. Also do kriegt ma net emal Eisbär ossi bei de Temperaturen. Gut. Ah. Mir kennen uns ruhig noch 2 Stunden hielegen. Na komm, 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 Bua. Danke. Passt. I could eat anything. Ich weiß, mein Freund, ich hab's schun gsehn. Sehr gut. Und wart emal. Nemme ma zuerst die do. Ah, herrlich. Wie schaut's jetzt mit dem Gewicht aus? Sin ma schun wild überladen? Nö. Mir müssen aber trotzdem emal noch zurück. Ach du Scheiße. Na, das is ja idyllisch. Ich kann do leider net sagen, in was für Richtung der gute Mann steht. Ah, do. Zuerst zu die Schienen und dann in Richtung Lagerbüro. Ja. Ja. Also do durch den Graben wieder durch ossi. Ja, do wieder durch ossi. Sehr gut. Scheiße. Also das Wetter is a Scheiß zum Spazierengehn. Oh. Ah, der Max. Hallo, Max. Ja. Wir müssen uns etwas beeilen. Aber wie du siehst, is beste Wetter zum Spazierengehen, keine Wölfe unterwegs. Herrlich, herrlich, herrlich. Ich weiß, mein Freund, bitte halt durch. Er tut mir ja irgendwo lad aa, der Will. Irgendwie leid ich grad mit mit ihm, eh schon seit Längerem. Dauert nimmer lang, Will. Wir san glei da. Wir san glei da. Bitte halt durch. Net aufgeben. Komm. Can't feel my hands. Ich weiß, ich weiß, wir san glei da. Schade eigentlich, dass so ein gutes Spiel so unterschätzt wird, ehrlich. I'll die if I don't warm up soon. Ja, mein Freund. So, her mit den Schas, werden wir alles brauchen. 45 Minuten, das is wahrscheinlich tödlich. Da is noch was, schau. Nehmen wir mit. Oh, das is geil. Da wier ich geil dabei. Alter, wie da alles knirscht und knattert und rattert. Geil. Ah, herrlich. Da, das werden wir alles mitnehmen müssen. Oh, das is kaputt, das lassen wir. Schau, da haben wir alles da, was wir brauchen, noch zusätzlich. Boah, da draußen geht's nieder, ha? Bewahrt sich gut auf. Schau, was wir alles da haben. So, aber wir werden jetzt da trotzdem eine Pause machen. Ich werd jetzt mal zwischenspeichern. Aufwärmen. Ja, machen wir wieder, machen wir Lagerbüro, dass wir uns auskennen am See. Also dann danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Und ich hoff, du bist wieder dabei, wenn es heißt Frieren für Astrid. Baba.